Hallo Nino, lass uns spielen! Hallo, ich bin der Niki-Bär. Ich hab dich lieb. Ich hab dich auch ganz doll lieb. Hast du Hunger? Ich habe Lust auf frisches Obst. Nino, was machen wir jetzt? Lass uns etwas malen. Hast du eine Lieblingsfarbe? Meine Lieblingsfarbe ist Honiggelb. Ich kann nicht schlafen. Dann erzähl ich dir eine Gute-Nacht-Geschichte. Du kannst dich mit Nino-Bär unterhalten. Er beantwortet dir deine Fragen und erzählt spannende Geschichten. Nino, der schwächende Bär. Jetzt neu von Niki. Okay.